Also, Leonardo, de Maschinengewehr is hi. Aber so schlimm war's gar net, oder? Geht noch. Alle Kriegsmaschinen zerstören. Das hammer, wie schaut's denn aus da? Da bei den Turm, gell? War das wieder das Aquädukt oder was? Geht das so weiter, werde ich... Na, war's net, oder? Ach, Hilfe, das ist alles so... Geht das? Geht net, gell? Der Turm. Sinnlos irgendwie. Scheiße. Wenn man nicht alles selber macht. Der Turm der Borgia. Ich fürchte, ohne offizielle Genehmigung. Aber, komm ich da schon rein? Ah, nein, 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 nein. Wo möcht denn her? Janik. Marmor, das ist so teuer irgendwie. Lass dir was anderes einfallen. Meine Hände sind gebunden, mein Herr. Ja, mein ja. Ja, ich sag mal, ich muss da mehr Missionen mache. Bis ich freischalt. Dann geht das erst. Pass auf, was hast du sonst noch? Der Turm da hinten. Aber ja, das war der fiese Turm. Mit dem Hauptmann, der unten drin is. Das letzte Mal is er rausgekommen. Und das weite Kolosseum. Gehorcht den Befehlen. Da drüben gibt's wieder eine Mission von Leonardo. Aber ich schau mal, dass ich den Turm klar krieg. Der wieder weg is. Der Borgia-Hauptmann. Das is wohl net der Schlimmste von alle. Ja. Alter, du gehst gleich mal. Den braucht doch keiner. Dieser Mantel. Der kommt. Er ist weg. Ist eh bald Schichtwechsel. Nicht wichtig. Ja, pass auf, der Hauptmann is unter mir. Jeder schwören kann, da gibt's eine Leiter. Obi zu. Ja, da die Treppen, gell, da geht's obi. Aber. Kommt, Freunde! Wöchentlicher Aderlass ist Teil eines gesunden und balancierten Lebens. Ja, war denn hier keine Leiter? Ja gut, ich seh nix. Keine Leiter weit und breit. Oder seht ihr da was? Und der Brunnen, ein Versteck, oder? Das heißt, ich muss wieder mal über die Treppen runter. Oh, Treppchen, wo waren die? Auf ein Wort! Auf ein Wort, warum in zwei? Freunde, dem aber die Doppelklinge. Den doppelten Spaß. Ich muss euch. Moment. Der kommt. Maul. Er diskutierte nicht. Aber es gibt doch noch einen Eingang, oder? Wer ist halt? Bist du halt? Aspetta, aspetta. Pass auf. Ja, was ist mit dem? Nein, Pferd, bleib oben. Oder kommt das da oben? Tatsächlich. Ein damisches Pferd. Verdächtig. Dafür werde ich nicht bezahlt. Ah, weg. Pass auf, die Bumm da. Dafür werde ich nicht bezahlt. Ich gehe besser zurück. Dann ist brav, ja, oder? Halt! Komm, geht mit um. Da können wir dumm, gell? Da hört uns nix. Und er sprang mir in die Klinge. Ja, pass auf. Dieser depperte Hauptmann, der, wenn er sieht, dann ist er fort. Jetzt, wenn ich da raufgehe, sieht er mich dann? Avisieren? Nein. Du bekommst mich nicht. Freund der Nacht, dem hat sie. Dem war flotter. Mit meinen Assassinen. Dieser Mann. Und Bumm, irgendwelche Fragen? Nicht, oder? Hat die durchgelaufen. Aber eins kann ich dir sagen, dem war's eine saubere Sache. Die stehen da unten, scheiß drauf. 3 Grad in den Turm. Oh, Türmchen. Moment. Der kommt mir bekannt vor. Er kennt mich. Schlecht für ihn. Da kreiht die Pleitegeier. Oh, Scheiße, und dann? Dann häng ich da. Kommt der da mit? Nein. Oh Gott, jetzt häng ich da. Da war doch irgendwo eine Plattform, oder? Kann des sei? Oh, Ezio. Des war der verkehrte Weg. Ruf sie auf den Plan. Hey, halt. Messere! Messere! Halt! Du kannst nicht. Ja, Lehrling. Ich hab noch nicht getroffen. Okay, bumm, aber nice. Der Tod war unausweichlich. Woher kommst du? Oh, da kommst du von der anderen Seite rauf. Napoli? Was möchtest du? Nix mehr, da war ich gar nicht. So, ich sag mal, es war besser, oder? Jawohl. Ich glaub, ohne den Kletterhandschuh hätt ich's gar nicht geschafft. Aber nun brennt er ja. Der Turm der Borgia. Pass auf, was hast denn du? Ja, meine Assassinen. Zwei sind aufgestiegen. Einen weiteren kann ich rekrutieren, gell? Fähigkeit Punkt 1. Das heißt, du kriegst ja bessere Waffen. Einen Dolch. Ich krieg die Rüstung. Warte mal. Ich sag mal, zwei schick ich wieder fort, oder? Pass auf, doch. Auf Lehrgang. Ja, dort in Wien. 8 %. 100 %. Mach das. Wenn er das beherrscht, dann soll er das machen. Sonst was? Nein. Also bei den Türmen, da geht es auch. Nicht nur beim Taubenschlag. Und da haben wir noch was von Romulus, gell? Irgendwo. Aber ja, ich glaub, das ist das letzte, oder? Da brauchst nicht hin. Pass auf, ich sag einmal. Eam raum ich ab. So, wenn ich noch einen rekrutieren geh, dann raim ich noch die Bank aus. Und dann macht der Ezio eine Pause. Oh, Pferdchen, bei Fuß. Und reibt mir nur die zusammen. Andiamo! Aber mein Status, oh Gott. Knallrot, gell? Da geht die Post ab. Ich glaub, ich mach die Biege. Du heiliger Schü. Wer da so unterwegs ist. Hier irgendwo sein. Soldaten sind Schwerverbrecher suchen. Er ist runnergefallen, die dumme Sau. Kurze Schnauze, gell? Du die Petze. Pass auf, mein strammer Bürger ist fort, oder was? Da geh ich zur Bank. Wenn der fort ist. Dieser Mann ist ein kaltblütiger Mörder. Wir müssen alle zu seiner Und die Bank, wo? Da drüben. Da sind wir jetzt ja. Schafft er das bis da oben? Schafft er nicht. Gibt es denn kein Gesetz, das so etwas Hey, Mutter, springt bis ins Wasser. Ja, Banco. Da sind wir genau richtig. So, besitzt man über 30.000. Es mag teuer sein, Das ist mein Fahrrad, was hast denn du? Aber meine Produkte sind den höheren. Jetzt, wo er geht ab. Geschäftsaufträge. Totems. Perlen hab ich eine. Da fehlen mir zwei. Die Gefäße hab ich. Deine gepflegte Reparatur, gell? Römischer Armschützer, warte mal, das hab ich jetzt, oder? Weil ich die Klinge hab. Dann gönn ich mir die. Eine Armbrust. Hammer. Und Munition ist voll, oder? 15 Schuss, geht schon. Dann ciao. Auf die Distanz. Ich glaub, das kann sich lohnen, oder? Überlegene Waffen sind nicht mit Gold aufzuwiegen. Jetzt müsst ihr die Konsequenzen tragen. Wobei, natürlich könnte Mit F anvisieren. Wo ist ein Ziel? Ich habe eine Auswahl. Ja, ich depp, was hat denn das? Wär kein Schwantoji. Und dort in einer Mission. Oh, Scheiße. Eine Amtsperson. Pass auf, ich sag dir, die eine Mission mach ich noch. Weil ich grad vor der Tür steh. Wo seid ihr gewesen? Wir alle haben Geheimnisse. Ich habe einen Weg zur Befehlsübermittlung an eure Rekruten eingerichtet. Wir senden die Befehle mit Brieftauben. Hab Dank, Machiavelli. Bartolomeo lässt sich entschuldigen. Die Franzosen haben ihren Angriff verstärkt. Claudia. Ezio. Nun gut. Ich habe einen Plan für die Borgia. Wir greifen ihre Ressourcen an oder Cesares Anhänger. Mein Plan sieht beides vor. Wenn wir den Geldhahn zudrehen, verliert Cesare seine Armee und kehrt ohne Männer zurück. Also, ich frage euch, woher stammt sein Kapital? Volpe? Agostino Chigi ist der Geldgeber des Papstes. Aber Cesare vertraut einem anderen. Im Moment wissen wir nur, dass man ihn den Bankier nennt. Es gibt einen, der dem Bankier Geld schuldet. Senator Egidio Troche kommt jeden Tag und beklagt sich. Bene. Ich werde dieser Spur folgen. Französische Söldner bewachen die Straße zur Engelsburg. Wenn Cesare eintrifft, kommt ihr nicht mehr an ihn ran. Ich werde den General der Franzosen töten. Ist er tot, hat Bartolomeo die Franzosen in der Defensive und sie müssen die Posten an der Brücke aufgeben. Auch ohne Söldner wird die päpstliche Garde weiterhin das innere Tor bewachen. Es gibt einen Nebeneingang. Lucrezias neuestes Spielzeug. Pietro hat den Schlüssel. Ich sah ihn an der Burg. Kommt später zu mir. Meine Diebe werden versuchen, ihn aufzuspüren. Also, La Volpe, du kannst dir mal Hosen kaufen. Der rennt da die ganze Zeit mit der Strumpfhosen rum. Pass auf, was geht da drin? Und interagieren? Nein. Ein Modell. Achso, schalte ma frei. Das heißt, alles, was ich entdeck, landet da drin. Wer ist das da? Eine treue Assassinin. Und von der blöden Kuh hab ich ein Bettel erinnert? Komisch. Meine Kunstgalerie. Und wo möcht er hin? War nicht die Rede von einem Tisch? Oder von einer Karten? Also die Karten. Die springt die Runde an, gell? Einen Doktor eliminieren. Kriegen wir hin. Denn da schick ich jetzt meinen besten Mann nochmal. Mit Stufe 3. Der Severino, der kann das. Und das war mein bester Schüler. Geht das jetzt? Nein. Gut drauf geschissen. Hinfort mit mir. Wo willst du hin? Ja, Katharina, wo willst du hin? Ich nütze niemandem ohne mein Forli. Ich gehe zu meinen Kindern und hoffe auf Wiederherstellung meiner Ländereien. Ich wünschte, du bleibst. Du bist jetzt der Anführer der Assassinen. Vereinige sie, Ezio Auditore, und erobere Roma. Vittoria agli Assassini! Ja, Babe, aber ohne die läuft nix im Bett. Vittoria agli Assassini. Und in Sequenz Nummer 5 treffen wir auf den Bankier. Die alten Socke. Aber bevor wir den treffen, legen wir eine Pause ein. Und ich mach mal, pass auf. Oh, sorry, Babe. Oder vergiss ich. Den wollt ich treffen, wollen wir sehen. Du haut ab. Du stirbst jetzt. Ich will nicht sterben. Ich will doch meinen Ruf verbessern. Statt verschlechtern. Und du sollst nicht töten. Und lassen wir ihn den Zorn Gottes spüren. Meinst du, sprich mal ein Machtwort. Euer Verhalten ist sehr beunruhigend. Bitte hört auf. Besser, besser. Passt, oder? Der Stadtrat bittet. Der hat den besten Ruf momentan in Pause. Vergewissern, dass niemand unter dem Fenster. Bei der Pause mach ich Dummheit. Bevor Unrat hinausgeworfen wird. Da drum hast du Ruhe. Der Kämmerer wird die Reinigung seiner Kleider mit öffentlichen Mitteln finanzieren. Okay, Leut. Dann also beim nächsten Mal schnappen wir uns dann den Bankier. Bis dann. Und servus.